Hallo mitenand, da ist Extus 19. Ich möchte euch gerne nochmal ein Spiel vorstellen. Ihr seht, die Gilde 2. Die, die es kennen, werden es sicher auch schätzen. Ich finde es genial. Es ist mal etwas Neues. Es ist, glaube ich, nicht mal das Neueste. Wir können mal rasch schauen bei den Credits, wie alt das ist. Ich weiß es nicht. In der Grafik von Age of Empires. Spielmechanik, je nach Klasse ist es verschieden. Man kann ein Bauer sein, der halt eben vor allem geht anbauen und Viehzucht macht. Später sich dann eine Taverne zulegt. So halt die Landwirtschaftsgilde, sage ich mal. Da gibt es noch die Handwerkersgilde, die Minen kann kaufen und Schmieden, Güssereien, all diese Sachen. Die Gelehrten, die Kirchen, Universitäten, Schulen, all das Zeug haben oder leiten, dort ihr Geld verdienen, ihre Gilde haben. Und natürlich die Diebesgilde, Gauner. Das werde ich jetzt machen. Wir werden ein Gauner von Zürich sein und versuchen die ganz, ja, wie eine Mafia, ganz Zürich erobern dort. Wird schwierig und es wird ein paar tausend Jahre gehen, aber vielleicht ist es machbar. Ja, wir sehen leider kein Jahr, aber es war schön gewesen, mal noch da durch die Stadt durch cruisen und so. Einzelspieler. Spiel starten. Wir gehen. Es ist leider die einzige Map, wo irgendetwas über mit der Schweiz zu tun hat. Und ich finde es halt noch cool. So, wir gehen auf Zürich. Dynastie-Modus. Machen wir 6 andere Spieler. Oder einfach insgesamt 6 Spieler. 6 Gilden. Ich mache es noch auf leicht, weil ich bin immer ein Neuling und ich möchte einfach Zürich erobern und ich möchte nicht einen Kampf mit anderen Gilden verlieren. Oder? Ja, das lassen wir schon. Der Nachname ist Exitus, weil dann heissen alle von meiner Familie einfach Exitus. Vorname ist Ras. Ras ist so das Oberhaupt. Patois ist das. Geskillt ist er schon, ich habe ein bisschen Konstitution, das ist so für die Lebenspunkte. Das wäre für Ausweichen im Kampf. Das kommt dann später, wenn ich wirklich müsste kämpfen. Das ist noch nicht so wichtig. Das ist zum die Frau am Anfang schnell finden. Kampfkunst. Schattenkunst ist wichtig, dass meine Taschendiebstähle und so nicht gerade gesehen werden. Rhetorik ist auch sehr wichtig und Empathie für Politik. Wir werden in die Politik gehen. Ich möchte den Bürgermeister, also am Anfang den Storfschulze und dann, ja, das lasse ich gerade alles so. Hat das eigentlich Vorteil? Hallo? Kannst du das auswählen? Irgendwie hast du das können auswählen mal. Am Anfang. Ich weiss auch nicht, ist ja gleich. Ich will eh Gauner sein und vage bin ich auch, von dem her. Ah, jetzt habe ich gerade den Faden verloren. Dorfschulze will ich werden, ja. Natürlich. Dann Bürgermeister. So, das ist unser Zuhause. Wir sind da gerade neben der Kirche. Das ist Zürich. Recht klein halt, das ist nicht so wirklich gut. Das sollte, glaub, der Rhein sein, obwohl er in die falsche Richtung fließt. Weil das ist Heidelberg und das eine ist Augsburg. Der Marktplatz von Zürich. Und ich sage jetzt mal, das ist der Zürichsee, obwohl halt einfach irgendwie alles ein bisschen komisch falsch ist. Von der Geografie her stimmt's nicht. Da ist gerade jemand etwas am Bauen. So. Was wir als erstes machen, wir gehen als erstes ins Versammlungshaus. Weil wir sind einfach ein gemeiner Ras Exitus. Und gemeiner ist nicht, weil ich ein gemeiner Fiesling bin, sondern ich bin ein gemeiner, wie sagt man das? Ein normaler, nicht mal ein Bürger. Ich bin einfach ein, nicht auch kein Bauer, sondern auch kein Gesindel, halt einfach ein Gemeiner. Ich weiss nicht, wie man das sagt. Man sagt auch die gemeine Stubenfliege, das sind die normalen Flüge, die man überall sieht. Keine Schweißflüge und keine Mistflüge, sondern die gemeine Stubenfliege, allgemein. So, Entschuldigung. Jetzt bin ich vor lauter Reden da. Habe ich einfach was gemacht. Wir spielen übrigens im Dynastie-Modus, wo ich einfach muss Kinder haben, die überleben. Vor allem Söhne, glaub ich, ist wichtig. Nein, die Töchter kommen, glaub ich, auch. Kommen auch zugute. Ich habe mir ein Räubernest gekauft da. Wie heisst's? Da, die Säbelfeste. Das kann man leider nicht betiteln, glaub ich. Upgraden tue ich es noch nicht wirklich. Wir warten jetzt zuerst mal, bis das Geld reinkommt. Da sehen wir schon den ersten. Der erste Strauchdieb. Sehr schön. Warte, ein Upgrade brauche ich, und zwar das Lagerfeuer, weil dann könnte sich da ausruhen, wenn sie mal irgendwie mit der Stadtwache eine Schlägerei hatten oder so. So, du gehst gerade mal Schutzgelder pressen. Er könnte auch Weg lagern, so die da ausrauben, und dann könnte ich auch Beute über, die ich dann auf dem Markt könnte wieder verkaufen, aber es ist mir zu riskant. Und da, finde ich, macht man mehr daraus. Am Anfang nicht so, aber ja. Mit der Zeit dann schon. Ich will Beute machen. Ja, ich auch. Ja. Sehr schön. Gut, dass du mit mir zusammen bist, weil wir haben die gleiche Einstellung. Ja, hehe. Das ist auch lässig. So, er ist sicher Ihr angekommen. erhaltet Schutzgeld. Yep. Ich komme Schutzgeld über, das war einfach so eine Meldung gewesen. Ich kaufe mir einen Titel. Genau, unser Sieg ist's. Ist das nicht ein herrlicher Sommermorgen? Ja, voll. Nur wie wunderschön die Vögel singen. Gib mir einen Titel. Wartet kurz, wo habe ich denn nun wieder das Stadtsiegel? Alter. Ah, herrje. Ah, da ist es ja. Er nervt mich richtig, er ist so ein Stadtschreiber. Einen neuen Titel erwerben. Legt die Münzen hier auf den Tisch und ich werde sehen, ob der Titel zu haben ist. Und fangt gar nicht erst an zu feilschen. Das bringt bei mir gar nichts. Aber gewiss. Und nun geht, ich habe zu tun. Ihr werdet bald Nachricht erhalten. Danke. Wir gehen aber jetzt nicht, wir bleiben gerade im Rathaus, im Versammlungshaus. So. Das kommt nachher. Wir werden aber die Zeit noch nutzen und uns ein Schmugglerloch errichten. Ah, Mist. Ich habe mit dem Titel nicht mehr. Egal, wir warten, bis uns der Titel verliehen wird. Sehr schön. Schutzgeld komme ich über. Der ist jetzt da dran. Der auch. Gut. Man sieht es am weißen Balken unten. Es geht recht lang. Aber im Moment verdiene ich 500 und später dann bis zu 3'000, 4'000 pro Mal. Also es ist wirklich, es lohnt sich, das Plündern. Die Güsserei würde ich auch gerne kaufen, weil die bringt mir meistens Schwierigkeiten. Weil ich möchte auch die Mine dann kaufen auf eine Art, aber für das brauche ich zuerst jemanden in der Handwerkersguild. Oh, hört ihr das Geräusch? Herzlichen Glückwunsch. In seiner wahrlich großen Weisheit hat der Rat beschlossen, euch einen neuen Titel zu verleihen. Sehr schön. Wir sind jetzt ein Bürger. Wir haben neue Privilegien, können unser Haus upgraden, wenn wir wollen, und uns auf ein Amt bewerben. Wir sehen die verschiedenen Ämter da. Da bewerben sich gerade noch der Wolfgang Wanz drauf. Mit dem sind wir eigentlich noch gut Freunde. He? Das heisst, ich möchte auf das losgehen. Okay. Wir bewerben uns für das Amt Weibel. Für Ruhm und Ehre. Genau, für Ruhm und Ehre und mehr Geld. Jetzt schauen wir mal noch da rein. Ja, wir brauchen es noch nicht wirklich. Es ist Feuerschutz und Einbruchschutz. Sehr schön. Wir haben uns beworben. Hm? Yep. Und heute am Abend, am 5 Ein Uhr, guter Plan. haben wir die Sitzung. Also, da werden wir eventuell gewählt oder halt eben nicht. Und je nachdem, was wir mit Bestechungen noch anrichten können. Also ich werde jetzt noch geschwind da Ist zu der das? Schultheiss gehen. Wo ist sie jetzt her? Wo ist sie jetzt her? Spinne ich? Ah, Eleonore. Ah, sie ist Schultheiss. Wo ist der Feind? Da, die Eleonore Tupfer. Wir geben ihr 700. Ich gebe immer das Maximum. Ich weiss nicht wieso. Immer das Maximum. Es ist einfach 10% von dem, was du gerade hast. Und ja, es ist jetzt, sie ist das Dorfoberhaupt. Und es wirkt sich sicher positiv aus, wenn sie mich wählt, oder? Weil mit dem Posten kann ich dann die Stadtgarde befehligen. Wenn ich sehe, dass irgendwo einer zusammengeschlagen wird von meinen Dieben. Nein, sag ich, ich bin ja die Stadtwache. Ich müsste die Diebe zusammenschlagen, aber das mache ich dann ja nicht. Voll cool, oder? Ja, es ist wirklich genial, was einem da für Möglichkeiten offen stehen, wenn man in der Diplomatie, in der Politik weit raufkommt. Das ist ein anderes Spiel mal, wirklich ein anderes Spiel. Ja, Der Ehre wegen. Sie hat es, glaube ich, angenommen. Jemand lässt sich von euch bestechen. Das ist gut. Jetzt Geld machen. Wir müssen eine Frau finden. Jetzt ist die Frage, wenn wir auf Handwerker mit Metall und so, das wäre von Vorteil, weil man macht viel Geld. Aber bis ich meine Frau habe und bis sie parat ist, um da einen Betrieb zu übernehmen, könnte es sein, dass die schon zu teuer ist. Ich bin mir überlegen, ob wir wollen da auf Pferd und so, aber das ist mega viel Arbeit, da muss man immer wieder mit den Wagen und. Ich glaube, ich suche mir eine Handwerkerin. Was sind das wichtige Personen, die besten Kandidatinnen? Agnes, Clarissa. Clarissa gefällt mir. Clarissa Exitus. Mal schauen, was sie ist. Wo ist er da? Der da brauche ich. Ein guter Plan. Gelehrte. Nope, will ich nicht. Wer hat noch? Carola Exitus. Ist auch Ein noch ein guter schöner. Plan. Gelehrte? Nein, will ich auch nicht. Agnes. Gertrud. Marie. Ja, Marie guter geht noch. Patronin. Das wäre. Was ist das gewesen? Okay. Das ist eben die Meldung für der Ton für eine Meldung. Na gut, dann eher die Agnes. Auch eine Patronin. Hat es keine Handwerkerin da? Gertrud? Gelehrte. Mach mal. Ja gut, mit Chile macht man schon auch noch viel Geld, würde ich sagen. Ich klicke immer zuerst das Falsche an, sorry. Dann bezirzen wir Clarissa. Für Ruhm und Ehre. Wenn die erste Scham abgebaut ist, zurückhaltend sogar mit der Umarmung und gehauchten Küssen erweichen. Aha. Mit dem mit Zuber steigen. Uhu, im Badezuber. Voll cool. Mögen selten Abwechslung. Also, wir werden bei Kompliment, Umarmungen und Parfüm bleiben. Oder tanzen. Nein, tanzen ist 300. Warte, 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 kauf Parfüm, wenn du schon gerade da bist. Zwei. Ja. Meine Klinge So. ist scharf. Und jetzt. Schön, dass seine Klinge scharf ist. Zum Bezirzen ist das sicher wichtig. Los, du wirst meine Frau! Oh man. Die Zürcher, ey. So, was können wir da noch machen? Wollen wir es kaufen schon? Nein. Jetzt holen wir zuerst mal den ersten Lohn da. Okay, in 3 Stunden haben wir die erste Amtssitzung. Dann entscheidet sich, ob wir gerade vorwärts kommen in der Politik oder nicht. Wo ist jetzt da hergerannt? Ah. Die Taverne. Hihihi, ja doch. Sehr schön. Eine Werbung hat begonnen. Eine Werbung hat begonnen. Wir machen gerade noch ein Kompliment Ihr hinten seid rein. gut gebaut. Ah. Sag doch gerade, du hast grosse Titten. Mein Herr. Oder ich finde deine Titten geil. Oh, wer kommt da noch spannender? Wer bist du? Arbeitslose. Ah, die Agnes, das wäre ein anderes Ding gewesen, hä? Und da ist Gertrud auch noch. Schau, die sind jetzt alle, die haben beneiden. Meine Klinge ist scharf. Oh, das Rathaus. Nein, warte noch nicht. Ich möchte dir gerne noch. Bist So du? sei es. Shit, bist du? Hä? Jetzt habe ich das Auge verloren. Ja, du bist's. Ich bin gerüstet. Halt! Ich will dir ein Parfum geben. Wer bist du? Du siehst lustig aus. Nein, der Waramann Dankenburg. Okay. Jetzt haben wir noch 2 Stunden zum Termin gekommen. Das ist voll easy. Und? Oh, woher wusste Okay, es gefällt dir auch. suche ich schon lange. Sehr schön. Sehr schön. Gefällt mir. So, jetzt müssen wir aber zuerst an die Versammlung. Die fährt ja 1,5 Stunden an. Halt! So sei es. Wo ist Clarissa? Bist du noch drinnen? Ja. Ich sage ihr einfach. So Komm sei mit. es. Ja? Dann gehen wir zusammen da ins Versammlungshaus, weil es geht nämlich immer eine gewisse Zeit, bis das Kompliment wieder ready ist. Das ist jetzt in einer halben Stunde. Und das lohnt sich genau noch, wenn sie dann auch da rein chillt mit mir zusammen, dann kann er gerade noch ein Kompliment machen, bevor ich in die Versammlung gehe. Wenn sie dann mitkommt. Ja, da ist sie. Clarissa Meyer. Elke Schmoll. Kars dankbar. Wer bist du? Du bist sicher der Dings, der Dorfschulze, hä? Nein. Der Wolfgram Wanst. Die Eleonore Tupfer. Eleonore ist auch ein schöner Name. So taufe ich ein Kind dann von mir. Also im Spiel. In echt weiss ich nicht, es muss sich viel mehr überlegt sein. Ob der Bewerber die Wahl gewinnt? Kleinigkeit. So, Clarissa. Wirklich? Na ja. Hauptsache es gefällt dir, gell? Wir können sie schon fast heiraten. Die Hulda! Hey, Hulda! So, jetzt mal noch schauen. Hat es da irgendwo jemand... Auf wo habe ich mich beworben? Da hinten. Bist du schon da? Der Benno. Ah shit, es fährt an. Jetzt wollte ich noch bestechen. Ja, wir können auch während der Sitzung noch bestechen. Auch das habe ich noch nie in einem Spiel gesehen. So wirklich Abstimmung, die man muss machen und mitmachen und so. Voll geil. Ich liebe es. Hiermit eröffne ich die heutige Sitzung. Lasst uns nun um folgenden Amtssessel debattieren. Der Sessel des Schlichten. Ja, den hätte ich lieber gehabt. Lasst uns nun. Aber den kann dann meine Frau nehmen. Ich bin gespannt, was gegen mich vorgebracht werden wird. Geiler Schnauze, der wird sicher gegen dich vorgebracht. Bewerber haben sich eingefunden. Ah, es ist voller Bugs, das Spiel. Mir fällt es schon gar nicht mehr auf, aber hört mal, wie unsere Bürgermeisterin redet. Warum denkt ihr, dem Rat weiterhin gut dienen zu können? Also, nur zum Teil. Außer mir besitzt keiner die Fähigkeiten für diesen Posten. Ich meine, bedroht er nicht. Bedrohen ist lächerlich. So, kurze Bedenkzeit. Jetzt hat jemand ein Bestechungsgeld bekommen. Lasst uns einfach abstimmen. Und jemand hat das Kompliment fehlgeschlagen, glaube ich. Und jetzt entscheidet es los. Da kein eindeutiges Ergebnis vorliegt, entscheidet das Los für einen Anwärter. Endlich! Ich habe es geschafft! Geiler Hut hast. Lasst uns Wieso grinse ich so nebendran? Okay, jetzt das entscheidet. Das ist für uns wichtig. Drücken wir Daumen. Das ist ja mein Amt. Ja! Wer bist du? Die haben wir eben, glaube ich, nicht so gern. Darum haben wir beworben. Hulda Tandler. Also sie verteidigen es nur. Und ich. Ja, mit ihr haben wir es gar nicht gut. Mit ihr haben wir es auch nicht so gut. Oh, mit ihm haben wir es eigentlich gut. Hey, Benno! Benno! Außer mir besitzt keiner die Fähigkeit Mal. für diesen Posten. Ich? Hey, gib mir den Posten. Ich gebe euch erst einmal eine kurze Bedenkzeit. Da ist noch, da gehört das Geld. Zuerst haben sie mich gern. Oh nein, das hätte ich für sie brauchen. Und ihn bestiche ich jetzt mit 600. Oh, ihr seid nett. Gell? So gut habe ich mich selten unterhalten. Vielen Dank. Und ja, mach ihr noch ein Kompliment vielleicht. Yes! Gell? Ist lässig. Und jetzt können wir nur das Beste hoffen, aber ich glaube, sie steht in der höheren Gunst, so wie es aussieht. Ich bin zwar auch noch nicht so gut in der Rhetorik, aber mit der Rhetorik sehen wir so Sachen voraus. Nein, du Sau! Nein, du Sau! Damit ist die Wahl beendet. Wir haben nun eine neue Amtsträgerin. Ja. Ich gratuliere. Buh! Buh! Aus der hinteren Reihe rufe ich Buh! Danke für eure Aufmerksamkeit. Das war es für heute. Kommt gut nach Hause. Ja, soll ich noch einen abstechen auf dem Heimweg? Soll ich die Hulda Tandler abstechen? Ja komm, wir können es gut zusammenschlagen. Habe ich Waffen? Ist zwar eine Frau, aber sie steht mir in dem Weg. Nein, ich habe keine Waffe. Ich kaufe mir eine Waffe. Schutzgelderpressungen enden, das heisst, wir fangen neu an. Wenn ihr meint. Versuchen es gerade nochmal. Jetzt bringt es auch schon ein bisschen Ihr mehr. erhaltet Schutzgeld. Sehr schön, es hat gerade funktioniert. Ihr erhaltet Schutzgeld. Sehr schön. Okay, Für du. die Familie. Nur Dolch gibt's. Nur einen, das ist viel zu teuer. Wir haben sich die Heidelberg. 2. 300 für einen Dolch. Ja, die Hulda Tandler ist eh schon weg. Oh, was ist da passiert? Der Jobst Schlender ist zusammengeschlagen worden. Ja? Wollen wir ausrauben? Der Sieg ist unser. Der Sieg ist unser. Ich habe noch nie jemanden ausgeraubt. Ich weiß nicht, wie viel das bringt. Ich probiere es jetzt. Oh, ein Stadtbüttel. Lauf nicht. Wer sieht mich da alles? Ah, arbeitslos. Eisenkochen. Was nun? Kein Geld. Nur, ja, okay, EP ist auch cool. Wo ist meine geliebte Umworbene? Marktplatz. Ich bin gerüstet. Perfekt. Wir umgarnen sie noch einmal. Huch. Huch. Stadtbüttel. Ein guter Plan. So sei es. Habe ich da schon Schergen? Nein, nicht. Shit, ich muss Schergen anstellen. Man kann sein eigenes Haus auch noch upgraden, wie ihr seht. Da wäre ich eigentlich noch schon noch dazu gekommen, aber jetzt ist es wichtig. Ich bin noch nie angegriffen worden von den Büttels. Das sind meine Schergen. Nein, das ist der Bürger. Meine Bin Klinge ich davon ist gekommen scharf. eigentlich? Wird erledigt. Ja, ist glaub alles cool, ha? Wird erledigt. Huh. Wo ist jetzt wieder meine Geliebte? Worbli. Ah, jetzt ist sie da oben. Kleinigkeit. Umgarnen Sie noch einmal, So sei heiraten Sie, bevor Nacht wird. Ah, das schafft man nicht mehr. Schade, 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 schade. Tja, so kann's gehen. Schauen, vielleicht. Ja, vielleicht können wir sie noch ansprechen vorher. Gut. Da ist jetzt gerade eine verschwunden. Wir gehen gerade zur Nacht, gehen wir sogar umgarnen, mal schauen. Vielleicht führt es jetzt so ein bisschen mehr. Ah, ich kann nicht Wo ist der rein. Feind? Da ist sie. Hm? Nein! So sei es. Da ist sie! Ich will dich heiraten! Frau! Oh.